바닷물 속 염분은 어떻게 호흡기 재활을 돕는 걸까? 파도가 치는 바닷가엔 작은 물방울인 에어로졸이 풍부하다. 에어로졸 형태로 호흡기로 들어온 염분 입자는 섬모운동을 촉진해 가래나 이물질을 쉽게 배출한다. 또한 염분 입자는 기관지에 생긴 염증을 완화시키고 부종을 줄여 좁아진 기관지를 확장해준다. Gut, ein wichtiger Bestandteil unserer Therapien ist hier auch die Inhalation mit Salz. Wir haben den Vorteil, dass wir hier direkt vor Ort an der Klinik eine Quelle haben, die sogenannte Heringsdorfer Sohle, mit einem Salzgehalt von 4,2 Prozent. Und äh, durch diese, äh, dieses Salz löst ein Reiz aus auf die Atemwege und führt dazu, dass bei den meisten Patienten dieser zähe Bronchialschleim, äh, der sich verfestigt und die Atemnot, mit auslöst, dass die IAC, es häufig extrem festes Bronchialsekret, wieder los Man muss ja wissen,